Ja, das machen wir später. Wir werden uns da jetzt ein bissel umschauen. You're fast. Danke, mein Schatz. Okay, dieses Terminal ist kaputt. Felix, steh net da wie angeschissen, wir haben was zu tun. Einen Energy Drink haben wir noch. Die Schrotflinten nehmen wir mit. Die Sicherheitsklinge nehmen wir mit. Die schwere Munition nehmen wir mit. Oh Gott. Warte mal ganz kurz, ich hab da in meinem Gedankenreichtum des Wahnsinns hab ich was falsch gemacht. Blocken plus 5. Tech-Fertigkeiten plus 5. Nahkampfwaffen plus 5. Tarnung plus 5. Wissenschaft, Tech-Fertigkeiten. Und du hast Tarnungsfertigkeiten. Also es ist im Endeffekt eh wurscht. Dialogfertigkeiten plus 5. Und der Helm? Nahkampfwaffen, also es ist im Endeffekt scheißegal. Wart, ich speicher da mal. Die Waffen kann mal gar nix. Au! Da, Leute, meine Waffen machen ja gar keinen Schaden. Warte mal kurz, jetzt schau ich mal umetum, was ich da noch hab. Nein. Mädel. Haut da die Parvati nieder, das kleine Arscherl. Da, bitte friss, Alter. Everyone all right? Ich liebe dieses Spiel. Ich liebe es, ehrlich. So, schauen wir da rein, da nochmal in den Raum. Da waren wir ja schon, oder nicht? Na. Hä? Wissenschaftler. Na, da waren wir noch nicht. Weil das wissen die. Done and done. Weil da ist nämlich noch zu viel herin, weißt? Okay, das mit die Waffen müssen wir dringendst ändern. Wir müssen schauen, dass wir irgendwo eine Rüstung kriegen, die uns mit die Werte bei die Waffen ein bissel hilft. Ja. Weil das taugt mir nämlich gar nix, wenn ich da mal dumm lauf und ich krieg nix außer aus die Waffen, weißt? Da krieg ich leichte Allergien, gell? Oh. Also Kinder, wenn's aufs Scheißhäusl müsst, dann bitte geht's jetzt. Weil später gibt's nix mehr mit dem Scheißen, gell? So. Mülleimer, das haben wir schon alles durchsucht. Haben wir nicht, mein Sohn. Was ist da? Ah. Mein Mädel, bitte mach mich nicht narrisch. Du brauchst nur das alles da mitnehmen. So. Das machen wir dann für heut noch. Und dann muss ich aber aufhören, weil es ist nämlich schon relativ spät. Es wird nämlich 3:30 in der Früh, wo ich das aufnehme. Und dann reicht's für heut eh schon wieder mit dem Aufnehmen, bevor ich dann Blutrausch krieg. Warte mal, ich möchte mal was verkaufen. Genau. Wir fangen jetzt einfach einmal da herunten irgendwo an. Und dann sehen wir eh, was wir verkaufen. 137 pro Sekunde. Schaden 68, Bluten. Wir werden sicher irgendwo was kriegen. Nahkampfwaffenfertigkeit plus 5, okay. Die halten wir uns noch. Schwere Muni. Das tun wir weg. Was hat der? Tech-Fertigkeiten, okay. Tech-Fertigkeiten plus 5, das halten wir uns. Langwaffen leicht, die halten wir uns. Wissenschaft, okay. Den können wir wegtun, den brauchen wir nimmer. Warte mal kurz, was haben wir? Da sind wir fertig, ne? Na, die Rüstungsmods verkaufen wir aber sicher nicht, da wären wir schon blöd. Da würden wir uns doch ins eigene Knie schießen, gell? Da schaust du wieder, wa? Die Tante Cleo tun wir weg, die braucht keiner. Ich bin ein Trottel, jetzt hab ich irgendeine Waffe verkauft, weil ich wieder schnell gedruckt hab, ich Idiot. Ich bin mir bei den Waffen gar nicht sicher, aber das werden wir dann an der Waffenwerkbank außerfinden. Ja. Was ist das? Wurfballschläger. Ja, das können wir wegtun. Okay. Die Rüstung halten wir uns noch. Das tun wir weg, das tun wir weg. Das tun wir weg, das brauchen wir nicht. Was ist das? Irgendwelche Kapseln. Oh, halten wir uns. Achso, das hat ja alles irgendein. Ist ja wurscht. Wir tun das jetzt alles einmal weg. Ich muss mich noch damit befassen, weil das hat ja alles, wie du siehst, Zusatzwerte, wie du siehst, ne? 25 Prozent. Weißt was, den tun wir mal weg. Wurscht. Es reicht eh, wenn wir uns mit Drogen und das alles vollschmeißen. Waffenteile. Nö, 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 nö. Nö, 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 nö. Aha. Halten wir uns da weiter. Was ist das? Na. Gehirnzellen. Ah, Pillen, okay. Energiezellen, die Filets tun ma weg. Nikotinpads, Tartarus-Sauce tun ma weg. Wasser tun ma weg, Wassertabletten tun ma weg, die brauchen ma eh net. Ich kunnt ma vorstellen, dass das vielleicht im Expertendings oder im Hardcore-Modus brauchst. Ja, das kann ma vorstellen, aber für viel mehr noch net. Okay. Jetzt gehn ma mal auf die Rüstung. Nahkampfwaffen. Tech-Fertigkeiten. Blocken, Tarnungsfertigkeiten. Nahkampfwaffen. Tech-Fertigkeiten, Tech-Fertigkeiten, Wissenschaft. Wir nehmen einmal den mit. Ich bin ein Trottel, das sind ja welche von uns. Ich will was kaufen an Rüstung, aber da hat's ja nix Gescheites gegeben, gell? Und noch dazu ist der arschteuer. Obwohl er eigentlich relativ gut schützen tät, tät ich mal sagen. Ist ja wurscht. Blocken plus 5. Hammer. Wir müssen unbedingt aufs Schiff zurück und den ganzen Schas da mal so richtig ausbessern und verbessern, weil das halt ich im Kopf sonst net aus. Da bin ich ganz leicht ungeduldig dabei. Also wurscht. Geil. Also Übergang muss ich wieder. Wie schaut's jetzt bei den anderen Waffen aus? Naja. Ah, das schaut besser aus, gell? Ja. Die is voll. Die is halb voll. Pläne. Antons Datenexperiment. Kenny, du sollst eigentlich liegen gehen. Es ist 3:30 Uhr morgens. Ja, sorry, ich hab mich grad ein bissel in dieses Spiel verliebt. Merkt man wahrscheinlich überhaupt net, gell? Weil's nämlich, ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, ich glaub, seit über einem Dreiviertelten Jahr oder seit über 2 Jahren ist das das erste Spiel, wo ich mir selber sag, das 182 Meter und das andere ist da hinten, 146. Gehen wir zuerst da um. Plünderer. Isn't this pretty, Captain? I love all the trees. We ought to go places like this more. Mei, sie is so putzig, sie is so lieb. Was wollt ich jetzt sagen? Das is wieder mal ein Spiel, in das hab ich mich wirklich verliebt. Also, die Dialoge sind voll gut geschrieben. Du kannst dich endlich wieder mal so richtig mit einem eigenen Charakter, kannst du dich wieder mal durchlügen, bis sich die Balken biegen. Here we go. Ja. Der Perk da mit schneller Laufen hat sich ausgezahlt. Au! A geile Rüstung hat er. Ja, die Frau hat ihren Spaß. Gefällt mir. Okay. Der Todl, da geht's so. That's the last of 'em. Schwere Muni brauchen ma dringendst. Mal da a paar Drogen schmeißen. Mister Autsch. Ich. Energiezelle. Her damit. Schön, oder? Jetzt schauen wir mal, vielleicht haben die da unten a bissl paar Waffen und a paar Muni-Sachen und a paar solche Sachen. Irgendwas Geiles. Das is grad wie a Trip. Konzerndienstauszeichnung, her damit. Ihr Schweindeln, ihr Geilen. So. Na, aber wie gesagt, ich hab schon lang Schon lang her, wo ich so a gutes Spiel gespielt hab. Here we go. Boah! Ah, das is wieder witzig, ja. Bärsch, du bist a Volltrottel. Mei, wie sie gleich noch nachschreit. No! Spielstand laden. Ah, oh, ich hab das ja. Ja, ich bin ja. Warte mal kurz. Wir können ja mal schauen. Jetzt schauen wir uns zuerst einmal die Kleidung an, was wir anhaben. Und nach der gehen wir dann. Tarnung, weil du siehst, da wäre fast nur Tarnung. Nahkampfwaffen, plus 5. Tech-Fertigkeiten, Blocken, Tech, Tech, Wissenschaft. Tech, Tech. Nahkampf. Okay. Obwohl, Rüstung 3, Rüstung 4, 7, Rüstung 26. Boah. Was gibt's denn da alles? Wir werden mal das probieren. Ja, ich bin, weißt du, ich versuch halt immer, gell, und schauen und du weißt ja eh, wie das selber is, wenn man sowas spielt. Hoppala. Shh, easy now. Ja. What the? What was that? Here they come! Boah! Wow. Alter. Jetzt werren mer zur Wildsau. That was fun. Was? Es hat dir gefallen? Du kannst gern mehr davon haben. Kein Problem. Einfach wasserabweisende Schutzausrüstung. Na gut. Kenny, du sollst eigentlich liegen gehen. Es ist 3:30. Schon 3:45. Aber irgendwie komm ich grad von dem Spiel net weg. Das tut mir nämlich weh. Lillian. Ja, zu Lillian gehen wir noch an. Jetzt holen wir uns zuerst das Experiment da vom Anton. We're just gonna walk in? I mean, it says secret right on it. Look at this place. Like some kind of tomb. Ja, uns bleibt auch nix anderes über. Ach du Scheiße, da schaut's überall gleich aus. Na, müde, mein Freund. Elite-Soldaten-Körperpanzer. Nehmen wir mit. Her damit. Nehmen wir mit und her damit. Öffnen. Ja. Er hat net Unrecht gehabt mit seiner Behauptung, dass es wie ein Grab ist. Diese ganze Sache ist ein Grab. Wart einmal, was kann man denn noch mit an Waffen? Ich bin normalerweise keiner für Nahkampf, absolut net. Ich glaub, wir bleiben dabei bei der Waffe. Die ist geil. Spacer's Jaw. Oh Gott. Porter. Ja. Haha, das ist jetzt ein schiercher Twist, gell? Wie sagt man so, ein schnelles, rapides Ende. Wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Lust und Laune deinerseits. Baba.